Da bin ich wieder, der Exitus 19 mit dem Let's Play Skyrim. Hallo miteinander. Ich habe es noch nicht gefunden, aber ich habe mich dazu entschlossen, dass wir jetzt das auch nicht machen, sondern das Horn zum Eiergrier bringen. Mal schauen, was es da für uns gibt oder so. Ah, die scheinen Tempel der Stadt heilen jede Krankheit und vergeben einen Segen. Ich muss unbedingt zu so einem Schrein. Wuhu! Hoch Hrothgar. Wo bist du? Angeier. Oder Angeier. Oder wie heißt es? Da ist er ja, Angeier. Hoi hoi. Ah. Arngeir. Ihr bringt mir das Horn von Jürgen Windrufer. Ja, voll. Gut gemacht. Worte Ihr habt Macht. Nun alle Prüfungen bestanden. Folgt mir. Wolfgang. Es ist Zeit, euch in aller Form als Drachenblut anzuerkennen. Ihr seid bereit, das letzte Wort von unerbittliche Macht zu lernen. Nice. Da, was Moment, ich muss das erst ausrüsten. ihr bedeutet wie Stoß. Stoß. Da. Da. Wenn alle drei Wörter kombiniert werden, ist dieser Schrei viel mächtiger. Nutzt Das sieht aus ihn wie weise. Oblivion-Zeichen. Meister Wulfgar wird nun sein Wissen über Drücken. Da mit euch teilen. Kame, Hame, Ha! Ihr habt eure Ausbildung abgeschlossen. Der Gruß. Wir würden gern mit euch sprechen. Stellt euch zwischen uns und bereitet euch vor. Nur wenige können der entfesselten Stimme der Graubärte widerstehen. Okay. Aber ihr seid bereit. Sicher. Ah! Ah! Es zieht, es zieht. Ah, es macht weh. Ah! Ah! Muss ich mich wehren? Darf ich mich wehren? Doof. Ihr habt die Stimme der Graubärte gehört und es unbeschadet überstanden. Ja. Hoch Hrothgar steht euch nun offen. Schön. Geh mal weg, ich will das letzte Wort noch testen. Husrogar! Geil. Ja, und jetzt? Eure Ausbildung macht gute Fortschritte, Drachenblut. Um was ist es gegangen? Haben die mich einfach angeschrien? Wir haben die traditionellen Grußworte einem Drachenblut gegenüber entboten, das uns als Lehrmeister anerkennt. Aha, mach ich das? Dieselben Worte wurden benutzt, um den jungen Talos zu begrüßen, als er nach Hoch Hrothgar kam, bevor er zu Kaiser Tiber Septim wurde. Okay. Was haben die genau gesagt mit diesen Worten? Ah, manchmal vergesse ich, dass ihr nicht wie wir der Drachensprache mächtig seid. Dies ist eine ungefähre Übersetzung. Seit langem verfällt die Sturmkrone ohne würdige Stirn, auf der sie thronen könnte. Bei unserem Atem verleihen wir sie nun euch im Namen von Kühne, im Namen von Shor und im Namen des alten Atmora. Nun seid ihr Ismir, der Drache des Nordens. Ismir. Dies ist euer neuer Name. Ich bin Exitus, der Drache des Nordens. Ich möchte noch ein bisschen mehr über die Stimme erfahren. Ihr habt schon so viel gelernt, Drachenblut. Es wäre gefährlich, eurer Gabe keine Zeit zu geben, sich zu entwickeln. Okay. Aber es gibt viele Worte der Macht in Himmelsrand, eingegraben in die Drachensprache. Sogar von hier fühlen wir die Thu'um von ihnen ausgehen. Es wäre ein guter Test, diese verlorenen Wörter zu finden. Ja. Das würde eure Fähigkeiten durch Erfahrung vertiefen. Sprecht mit mir, wenn ihr bereit für die Suche seid. Ja, ich würde gerne ein neues Wort erlernen. Habt ihr schon Wort und Macht gefunden? Wir haben das Flüstern eines Wortes vernommen. Okay. Gebt mir eure Karte, dann zeige ich euch, wo ihr sein Echo findet. Ahlenblutspitze. Was ist der Weg von der Stimme? Wir haben die traditionellen Grußworte einem Drachenblut gegenüber entboten, das uns als Lehrmeister anerkennt. Dieselben Worte wurden benutzt, nein, halt, um den halt, ich kann jungen nicht das Talos wählen. Zu begrüßen, als er nach Hoch-Hrothgar kam, bevor er zu Kaiser Tiber Septim wurde. Hallo. Möge der Himmel euch leiten. Ich habe etwas anderes gefragt im Fall. Da. Die Stimme war ein Geschenk, das die Göttin Kynareth den Sterblichen zum Anbeginn der Zeit gemacht hat. Durch sie können sie wie Drachen sprechen. Obwohl dieses Geschenk oft missbraucht wurde, dient die einzige wahrhaftige Verwendung der Stimme der Verehrung und dem Ruhm der Götter. Ihr könnt nur dann ein wahrer Meister der Stimme werden, wenn der Geist in eurem Inneren mit euren äußeren Handlungen im Einklang ist. Wir versuchen, dieses Gleichgewicht zu erreichen, indem wir den Himmel, Kynareths Reich und die Anwendung der Stimme studieren. Gut. Aber ich bin kein Ja, schau, ich bin Drachenblut, das ist Der eigentlich Himmel klar. über euch, die Stimme in euch. Schön. Gut, also wo ist das jetzt? Da. Finde das Wort der Macht in der Ahnenspitze. Ja, gehen wir mal zur Redonanz. Zuflucht. Und dann von dort aus weiter. Oh ja, ich möchte unbedingt in eine Zwergenruine. Das hat extrem wertvolle Sachen, ich sag's euch. Ja, mal schauen, vielleicht, wie teuer ist eigentlich mein Mondstein? Aber eben das Zeug würde ich gerne alles behalten, das ist so mühsam. Sonst könnte ich den noch verkaufen eben. Mammut hätte ich auch können verkaufen. Mist! Wo ist mein Mondstein? Sonstiges? Ja, wahrscheinlich, ja. Veredelter, 75, ja, easy. Jetzt gehe ich noch zuerst dort rauf. Hat das Mammut da, weil wenn es noch ein Mammut hat, gehe ich das noch legen, nehme seine Stoss mit, verkaufe die. Also dort ist irgendetwas ist dort. Aber ich möchte eben auch nicht unbedingt einen Hund von einem Jäger töten. Ist es ein Wolf? Aber ich gehe mal her, sonst kann ich immer noch anschreien. Ja, es ist ein Wolf. Bäm! Ja Mann, jetzt ist es wirklich mächtig langsam, das Wort. Sehr schön, das gefällt mir sehr, sehr gut. Hä, haben da noch etwas anderes abbrennt? Ein Hase. Geil. Ich habe einfach per Zufall noch einen Hase verwünscht und vorher einen gesucht, bis es geht nicht mehr. Hi Mammut. Ich hätte es zuerst können mit dem Pfeil noch beharken, aber nein, nein. Oh. Oh. Ja, das wird... Oh, du, das wird schwieriger, hä? Oh du, das wird schwieriger. Da gang ich wieder weg. Hui, du. Nein, danke. Wolf, bleib da. Fuchs, meine ich. Ah, egal. Gut. Hey du, da löst aber gerade etwas aus, wenn du das Mammütli angreifst. Gut. Jetzt weiss ich, ich habe schon gedacht, dass das noch ein bisschen stark ist für mich, aber du musst ausprobieren, gell? Brenn die halt und nicht stehen bleibst. Du Sohn. Ja. Im Fall. Wieso ausrüsten? Ich will ja nur mitnehmen. Hallo? Hey, amigs spinnt's echt, ich sag's euch. Oh. Das sieht freundlich aus. Drelas Hütte. Gehen wir mal rein. Mal schauen, wer der Drelas ist. Vielleicht wird jetzt auch gerade angegriffen und totgeschlagen, aber... Aha, sieht aus wie ein Alchemist, hä? Schön. Hey, nein! Voll easy! Bleib doch cool! Oh. Mit mir legt man sich nicht an. Ja, das habe ich gemerkt, du. Ja, gut zu wissen. Ah. So schnell kommst du auf die Schnauze über in dem Spiel. Ich bin gar nicht da. Ich bin nur wieder weg. Ganz schnell. Das ist sicher auch Zwerge Zweihanderwaffe, hä? Kriegshammer, echt. 100 Pro. Oder nein, Elfen. Das war elfisch, sorry. Also, ich weiss das auch nicht mehr. Aber dem sind Garten plündere ich gerade. Was? Aha, jetzt denkt der pflanzt Nirnwurz an. Das ist so die seltenste Pflanze, die es gibt. So. Haben wir ihn ausgeraubt. Das Böseste, was wir haben können antun, weil ja, er ist ein bisschen stark gewesen. Oh, hallo! Juhu! Was ist der Nächste? Den holen wir. Wie heisst er? Wie heisst er echt? Ja, komm! Ah, ja. Dankeschön, das habe ich. Ja. Ah! Sam. Wo bist du? Gerade über mir. Roger! Nein! Yeah, man! Das ist doch geil gewesen, hab mich gefressen! Herrlich! Bam! Hab mich verschluckt und rausgerührt. Okay, ich brauche da ein new Setup. So ein Stallschild. Schwerterklingen ist okay. Unerbittliche Macht und das Zeug lasse ich jetzt, ist mir scheißegal, ich will den Drachen. Mal schauen, ob ich überhaupt an dem vorbeikomme. Nein, wisst ihr was? Wir schauen das im nächsten Part an, weil der ist leider fertig. Tut mir sorry. Aber bis bald. Peace!